Spielt uns leider gesagt, und zwar den Zirchenbicker Badischen. Den kenn ich selber noch. Das ist der eigener. Schau, selber geschrieben, auch schon stimmt. Jetzt fällt's mir auf. Auf geht's, jetzt wird's wieder recht herzlich eingeladen zum Mitklatschen. Gehen wir schon? Auf geht's! Der Michael hat gesagt, es darf auch getanzt werden, gell? Einen kräftigen Applaus, meine Damen und Herren, für unseren Nico. Dein Applaus.